Musik Da ist es wieder, dieses Gefühl, das mich ergreift, wenn ich diese Musik höre, sinnlich, betörend, direkt ins Blut, pures Gefühl, Leben. Eine tiefere Kraft zieht mich in ihren Bann, lässt mich bewegen, schauen, hören, Grenzen verschwimmen. Alltag rückt fort. Ein Paar, das tanzt, und meine Wahrnehmung wird mit wunderbaren Eindrücken verwöhnt. Fließende Bewegungen malen ein Bild voller Harmonie, innig und achtsam, eng und erotisch. Tango-Tanzen heißt eins sein mit seinem Partner, Verständnis, blind, vertraut, Emotionen pur, Mann und Frau. Und plötzlich wechselt die rhythmische Dynamik zur Slow-Motion voller Gefühle und Emotionen mit aller Zeit der Welt. Verspielte Details schmücken das harmonische Bild. Sahnehäubchen auf einem lebendigen Kunstwerk. Nichts scheint zufällig, aber alles improvisiert, abgestimmt, weil geschmeidig und miteinander, uniform und im Gleichklang, frech und provokant und gleichzeitig respektvoll und stolz. Kann dieses harmonische Miteinander Sünde sein? Ist diese spürbare Erotik nicht eher in mir statt in diesem Tanz? Wie sehne ich mich nach dieser Verschmelzung und diesem harmonischen Verständnis? Mann und Frau, gegensätzliche Wesen bewegen sich im Einklang, ohne sich selbst dabei aufzugeben. Der Mann führt stolz, selbstbewusst, respektvoll und kreativ. Die Frau lässt sich führen, stolz, selbstbewusst, voller Respekt und Überraschungen. Sie unterstützen und untermalen die gegenseitige Wirkung und gewinnen dabei. Ein Schauspiel, das nur sich selbst dient, nicht zur Schau stellt und völlig nach innen ausgerichtet ist. Energie verschmilzt. Gegenseitige, uneingeschränkte Aufmerksamkeit. Führung ist wichtig und klare Signale entscheidend. Führen lassen ist Grundlage und einspüren und annehmen unerlässlich. Ein klares, stimmiges Bild, eng und doch frei. So lasst uns ebenso durchs Leben tanzen. Eng, umschlungen, eine Frau, ein Mann, ein Paar. Kraftvolle und geschmeidige Bewegungen, zum melancholischen und abwechslungsreichen Rhythmus. Reaktion auf vorgegebene Musik und gleichzeitig freigestaltete Lebensfreude mit dem Mut, jeden nächsten Schritt wieder zu wissen, zu erspüren, ohne Furcht und Zaudern, selbstbewusst und frei ins Leben. Hurra, das Leben ist Tango. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020